Moin moin, hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Heute gibt es ja eine Runde Shakes and Fidget und der Tag ist endlich gekommen, wo ich mir selbst auf die Schnauze hauen kann. Im Dungeon, ja, ich hätte niemals gedacht, dass es eines Tages mal dazu kommen würde, aber es ist tatsächlich so eingetreten und dafür bin ich wirklich sehr, sehr dankbar, dass ich hier bei den Dungeons in der Schattenwelt in der Dauerschleife der Idole vertreten bin und das sogar als, ja, extra Etage, so, ne, weil die letzten Etagen, da kamen ja 10 YouTuber, dann kamen nochmal 10 YouTuber und jetzt wurde der Dungeon extra für mich zum Anlass der 1000. Folge als Geschenk von Playa Games und Shakes and Fidget erweitert und ja, ich habe hier jetzt als aktueller Endboss vom YouTuber-Dungeon jetzt hier Platz gefunden und ja, an der Stelle nochmal, bevor ich mich selbst jetzt vermöbel, ja, so ein bisschen masochistisch veranlagt, ne? Möchte ich nochmal ein riesengroßes Dankeschön aussprechen an alle Leute, die das erst hier möglich gemacht haben, denn ohne euch wäre ich jetzt auch nicht hier und ohne euch wäre das jetzt auch nicht möglich, dass ich jetzt hier in diesem Dungeon verewigt bin. Und ja, klar, natürlich, vielleicht gehört auch ein bisschen Eigenleistung dazu, mit jetzt mittlerweile über 1000 Folgen. Das ist auch komplett hobbylos einfach, ne? Aber ist ja mein Hobby, ne? Also, what else, ne? Ja, deswegen auf jeden Fall die größten Danksagungen und ja, was ich euch sonst noch alles so ja, sagen kann. Also es geht wirklich an euch raus. Ja, vielen lieben Dank für euren jahrelangen Support, den ihr mir hier immer wieder unter jedem Video zeigt. Und das, ja, dafür kann man einfach nur dankbar sein. So eine Community, die über so lange Zeit immer noch am Start ist, das bedeutet mir wirklich viel und ja, weiß ich wirklich sehr zu schätzen. Das ist nicht selbstverständlich. Und ja, wie gesagt, dadurch, dass ihr halt auch immer so treu seid und bei jedem Update auch immer mit dabei seid und bei jedem Video kam denn sowas halt erst zustande, ne? Zuallererst der Avatar selbst, ja, den ich hier in meinem Profil bekommen habe. Dann kam ja die Partnerschaft mit Playa Games, was ja auch nicht einfach so passiert, das kommt ja auch erst mit einer gewissen Reichweite so, ne? Und zu guter Letzt jetzt als Geschenk quasi zur 1000. Folge der Platz in der Dauerschleife der Idole. Jetzt habe ich Shakes and Fidget offiziell komplett durchgespielt. Ja, ich zumindest für mich persönlich. Mir fehlen zwar noch ein paar Dungeons, ja, aber es ist schon wirklich sehr, sehr krass. Und deswegen kann ich wirklich nur meinen imaginären Hut vor euch ziehen und euch danken dafür, dass ihr mich hier so lange begleitet habt. Aber auch nicht nur die Zuschauer, sondern auch meine YouTube-Kollegen, die hier auch Shakes and Fidget vertreten. Da geht natürlich auch ein großer Dank raus, denn ihr bereichert die Szene genauso wie ich. Und deswegen hat man sich schon, die Wege sind schon oft gekreuzt, so man hat viele coole Bekanntschaften geschlossen und natürlich auch ein Dankeschön an der Stelle natürlich auch an Playa Games, die natürlich auch das Spiel hier oder Shakes and Fidget selbst das Ganze hier zur Verfügung stellen. Gut, jetzt haben wir aber genug rumgelabert hier, ja. Genug um den heißen Brei hier gelabert wie Babynahrungstester und deswegen gehen wir jetzt rein in den Dungeon. Ich hatte schon gesehen gehabt, ein paar Leute haben mir schon aufs Maul gegeben, dass der Dungeon jetzt nichts unbedingt ist für Late-Game-Spieler. Also die rocken da komplett easy durch, aber ihr könnt mir gerne in die Kommentare schreiben, ob ihr schon mich jetzt besiegt habt oder ob ihr noch vor mir seid oder ob ihr jetzt gerade an mir struggelt oder ja, ob ihr ein paar Versuche gebraucht habt. Ich würde mal gerne so ein bisschen einschätzen, in welchen Levelbereich ungefähr man auf mich stößt und in welchem Levelbereich man so zwischen, ja, der könnte liegen, aber kostet mir zu viele Pilze jetzt so ist. Das kann ich schlecht einschätzen, weil ich bin mit meinem Level hier schon deutlich drüber hinweg. Ich werde mich selbst jetzt hier ganz easy selbst besiegen einfach auf dem Account und dann werden wir auf die anderen Accounts mal rüberschauen. Auf meinem Battlemage können wir noch rüberschauen, auf W50 bin ich noch nicht so weit. So, deswegen gucken wir mal, wir kämpfen gegen Dorza. Das ist so surreal, ne? Stufe 580 und drücken auf Kämpfen. So, let's go. Ich werde wahrscheinlich nicht mal gegen mich selbst kämpfen, oder? Nein, der Bertram regelt das hier schon. Oh,
Was? Und ich dachte, der Marquardt klärt. Aber Marquardt hat nicht geklärt. Die Kunigunde hat geklärt. Hätte Marquardt noch gekrittet, dann hätte es geklappt. Ja, das war es dann auch schon. Mehr ist nicht. Also wir kamen nicht mal dazu, gegen uns selbst zu kämpfen, weil unsere Begleiter schon geregelt haben. Tja, das ist natürlich ärgerlich, aber jetzt gucken wir uns auch erstmal noch die Stats an, was ich hier habe. 450 Millionen Leben, bin natürlich ein Magier, das hatte ich mir so ausgesucht, weil mein Main ja auch ein Magier ist. 450k Int und 380k Ausdauer, das hätte ich gerne auf meinem Main gehabt, ja. Und ja, die Nebenstats sind jetzt nicht so wichtig, aber damit haben wir den Endboss hier besiegt. Ja, und können uns selbst, das ist so cool, ne? Können uns selbst jetzt hier, zack. Da bin ich einfach selbst hier im, ja, habe ich mich selbst abgespeichert. Verdammt nice. Jetzt gucken wir mal, im Sammelalbum müssten wir ja dann auch vertreten sein unter den Monstren. Ne? Da müssen wir ja irgendwo bei den YouTubern rumgammeln. Ich weiß nicht, auf welcher Seite die YouTuber... Ah, guck mal hier, da sind die ganzen YouTuber und jetzt ist hier eine weitere Seite, wo hier der gute Dorza am Start ist. Ja, das ist schon irgendwie cool. Ist schon echt, es ist irgendwie, ja, ich bin jetzt halt im Spiel drinne so, ne, also ich bin jetzt halt hier im Sammelalbum, ich bin im Dungeon drinne so, ne, jetzt ist es egal, wenn ich jetzt mal eines Tages nicht mehr sein sollte, ich bin hier für ewig im Spiel drinne so, und das ist halt, dieser Gedanke immer wieder, der kommt mir immer wieder so hoch, dass man jetzt, ja, weiß ich nicht, dass man jetzt halt so in so einem Spiel halt drinne ist für immer, das ist schon ein cooler Gedanke so, ja. Echt krass. Wir gehen weiter. Wir gucken weiter. Wir gehen auf unseren Battle Mage, ja. Da haben wir ja auch noch den YouTuber-Dungeon vor uns hier. Und ich bin mal gespannt. 546. Mal schauen, wie der sich jetzt hier schlägt. Ja, okay, guck mal hier. Ah, was haben wir denn da? Das sieht schon mal gar nicht so gut aus. Uiuiuiui. Da kämpfen wir aber gegen uns selbst hier. Ja. Und da hat Dorza sogar gewonnen an der Stelle. Weißt du, der eine, wie das aussieht, weißt du? Der eine so hier und der andere so hier. So, also stehen sich da gegenüber. Ja, aber ist cool, dass wir hier zumindest so ein bisschen Competition haben. Ja, dadurch, dass wir ja auch Magier sind, kann ich hier, ja, wird ja der Feuerball geblockt, aber gut. Das war es jetzt auch schon gewesen an der Stelle, ne? Sind wir hier auch durch auf dem Account mit, ja, das Einzige, was mir auffällt, ist, dass hier, ja, ich habe ja überall meine Schrift groß geschrieben und hier ist es halt klein geschrieben, aber ist nicht weiter wild, das juckt mich jetzt persönlich nicht wirklich so. Den Kampf, den müssen wir natürlich hier auch speichern. Das ist natürlich ein Muss, so, ne? Und ich bin gespannt, wann es denn losgeht hier auf W50. Denn dort werden wir ja dann wahrscheinlich als nächstes irgendwann, eines Tages, das wird noch lange dauern, auf mich selbst dann treffen. Ne? Und dann halt eben als Ork. So, ne? Nicht mit dem, ja, stehen wir uns nicht zwei die gleichen gegenüber, sondern Ork gegen mein Zwerg hier. Das ist ja ein Zwerg. Ja, auf dem Berserker. Ich weiß es gar nicht. Ich glaube... Ich weiß nicht, was hier so noch möglich ist. Paul haben wir besiegt. Sehr nice. Grüße gehen auch raus an Paul. Spieletrend. Lassen wir... Oh, haben wir auch noch besiegt. Nice. Okay, ich will hier aber nicht zu viele Pilze verbraten, weil wir sind ja hier immerhin auf einem Free-to-Play. Und deswegen lassen wir es auch sein an der Stelle. Ja. Aber gut, da haben wir mal kurz eben zwei Gegner dezimiert hier auf dem Free-to-Play. Einfach mal so. Ja, ey, das ist ultra krass irgendwie. Kann ich nicht so richtig realisieren. Wirklich, mich interessiert das mal wirklich. Schreibt mir mal gerne in die Kommentare rein, ob ihr mich schon besiegt habt oder ob ihr gerade vor mir steht noch oder ob ihr, ja, weiß ich nicht, mit eurem Main-Account vielleicht so, ob ihr da, ja, noch eine Weile braucht, bis ihr dann mal irgendwann eines Tages auf mich stoßt oder ja, ob ihr wirklich gerade jetzt so, wie ich jetzt, ein bisschen am Dungeon-Gegner hängen so. Ich glaube im Bereich, ja, ich weiß es nicht, vielleicht so 500 rum. Dort könnte es vielleicht so sein, dass, ja, dass man da ein bisschen mit mir zu tun hat. Aber meine Accounts sind jetzt leider einfach schon zu weit dafür, um das irgendwie rausfinden zu können. Oh, mir fehlte noch eine Rune mit... Okay, aber Blitze, ja, schade. Ja, deswegen, ja, da bin ich leider schon ein bisschen weiter fortgeschritten.
obwohl der Battle Mage ein bisschen zu tun hatte, liegt aber auch daran, dass es halt ein Battle Mage ist, so, ne? Das ist, meine Begleiter jetzt auch nicht so krass equipped sind hier auf dem Server. Aber ja, deswegen bin ich umso gespannter. Ich werde es ja selbst irgendwann rausfinden, wenn ich mit meinem Krieger irgendwann mal vor mir selbst ja, vor der 21. Etage stehen sollte. Und ja, mich ehrt das halt umso mehr, dass es halt eben die 21. Etage ist und halt nicht einer von 10 so ist, weil, ja, weiß ich nicht, da geht man vielleicht auch so ein bisschen unter, sondern dass der Dungeon extra ja, zum Anlass halt der 1000. Folge für mich erweitert worden ist und das ja, ist nochmal so eine extra Ehrung für mich so und das weiß ich auch wirklich sehr zu schätzen. Und ich hatte das gestern im Discord auch nochmal so ein bisschen untermauert, dass ja, das Update, was jetzt ja rausgekommen ist oder was jetzt rauskommen wird, das war ja nicht so vorhergesehen, dass es jetzt irgendwie ein Hauptfokus auf den Dungeons oder so lag oder dass jetzt nach Monaten endlich mal wieder neue Dungeon-Gegner kommen oder so. Das hat ja eigentlich damit gar nichts zu tun. Der Hauptfokus auf den Update liegt ja auf der Gilde und dem Gilden-Event, was jetzt am Freitag auf uns zukommt. So, ne? Und wäre ich nicht gewesen mit der 1000. Folge, dann wäre ja wäre der Dungeon gar nicht erweitert worden. So, ne? Also das stand ja gar nicht in der Planung, dass der YouTuber-Dungeon ohnehin weiter entwickelt wird. Es könnte sein, dass in Zukunft noch mal ein bisschen mehr da kommen wird. Das kann sein, ja. Momentan bin ich ja der Endboss noch, aber könnte sein, dass der auch irgendwann noch mal weiter erweitert wird, so, ne? Aber wäre jetzt dieser Zeitpunkt nicht gewesen mit der 1000. Folge, dann wäre das Gilden-Event nur so rausgekommen. Dann wäre dieser Dungeon eigentlich gar nicht erweitert worden. Also seht's als ja, Free XP, sag ich mal, wenn ihr schon im High-End-Game seid, so, ne? Ansonsten ist es halt einfach nur eine kleine zusätzliche Etage so nebenbei und das ist eigentlich nur so ein ganz kleiner Side-Fact neben dem eigentlichen Update, worauf wir uns alle freuen. Und ja, sollte jetzt nicht so gesehen werden, so nach so langer Zeit kamen jetzt keine Dungeons und jetzt kommt hier nur eine Etage und so. Also so, bitte seht das nicht so. Das ja, wäre nicht so cool. Seht es einfach als kleines zusätzliches ja, Geschenk, sag ich mal, so, oder eine kleine zusätzliche Etage, weil es halt mehr als Geschenk so für mich gilt als für euch so. Ihr könnt davon profitieren, ihr habt 300 Millionen Erfahrung mehr, 1000 Gold und ein Epic und so, ne? Aber ansonsten, ja, ist es halt eher ein Gefallen, der mir damit getan worden ist und nicht euch, denke ich mal so, ne? So egoistisch das jetzt aber auch klingt, so ist es eigentlich, ne? Ja, genau. Leute, das war es soweit. Wir haben uns selbst besiegt im Dungeon. Der Tag ist gekommen, ja. Und es war natürlich zu erwarten, dass die YouTuber im YouTuber-Dungeon sind eben ein bisschen komisch gebalanced so. Die sind ähnlich gebalanced wie die Gegner in der Taverne der dunklen Doppelgänger. Da hat man auch manchmal Gegner, die besiegt man komplett easy und dann kommen da übelst die Bremsen so und der Gegner nach den nächsten 2 hat höhere Chancen als der jetzige aktuell. Das war ja auch hier so gewesen, ne? Shakes hatte eine viel, viel höhere Chance gehabt als der Gegner davor, der Abawuwu, ne, der hatte eine geringere Chance gehabt und sowas. Und so ähnlich sind die ja, Gegner hier im YouTuber-Dungeon auch, die sind ein bisschen komisch gebalanced, so, machen viel Schaden, halten wenig aus, ziemlich Glasscannon-mäßig unterwegs, so, ne? Aber ja, ich wollte halt jetzt auch keinen Krieger nehmen oder so, ich wollte halt wirklich meine Main-Klasse nehmen und deswegen habe ich mich auch dafür entschieden und ich denke mal, das war auch die richtige Entscheidung gewesen und ja, Leute, wie gesagt, schreibt es mir gerne in die Kommentare, ob ihr vor mir steht oder mich einfach easy komplett vernichtet habt. Ja, und ich hoffe, euch hat das Video ein bisschen gefallen. Falls es der Fall sein sollte, lasst gerne eine Bewertung und einen Kommentar dazu da, würde mich auf jeden Fall sehr freuen. Ansonsten wünsche ich euch noch einen super schönen Tag, passt auf euch auf und dann würde ich sagen, vielen lieben Dank fürs Zuschauen, haut rein und bis zum nächsten Mal.